hallo und herzlich willkommen und so das hat er vergessen gerade zu sagen ja nö wie man sieht er hat schon das beteilzeit erreicht mit schlöten schild ich bin da hinten zu bork und plünder ich bin da nicht oh ich habe ein bisschen groß und jetzt trinken kann ich stimme dir nicht was fragst du noch ja wie man sieht man hört ich hab was getrunken ja genau so so ja kleine limonale der panzer der mutter oder auch die bunter die buddha ist so Oh, das ist doch voll. Oh, hier schon. Oh. Ein bisschen geht da. Ein bisschen geht da auch. Mach schneller, es ist dunkel, ich sehe nichts. Geht aus. Du ist da, Junge. Du ist da. Du ist da. Never drive the du ist da. So, noch was. Ich glaube ich. Ich komme zurück. Ich bin auch schon wieder woanders. Ich will die Bock denn. Jetzt mal gucken. Dass ich sie aber nicht tot mache. Ich will ja nur gucken. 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 Wenn du bei uns den Weg auf dem Weg läuft. Was ist denn da oben? Rechts. Nichts. Ja, dann weiß ich wie. Oder ich glaube das ist sogar der Markt hier. Nee, der Markt ist ja ganz unten. Noch mehr, komm raus. Nein. Ich glaube da komme ich gar nicht hoch. Ein paar Männchen. Oh doch. Jetzt mach es doch. Jetzt mach es doch. Ich will nur gucken. Ich klaue nicht. Ich bring keinen um. Ich will nur gucken. Ich muss mal bis zum Ende drücken. Dann müssen die auch weg gehen. Oh. Ist da jemand? Ich bin ins Loch gefallen. Ins Loch? Was für ein Loch? Oh nein. Ich komme hier nicht mehr raus. Der hat hier voll die Falle gebaut. Und jetzt? Ich gucke, wie ich hier rauskomme. Schießen, dann stinkst du. Soll ich gleich mal zu dir hinkommen und gucken? Na bitte, ich komme hier nicht mehr raus. Ich gucke gleich mal. Scheiße. Scheiße. Ich fick hin. Komm mal sofort. Scheiße, ich komme hier nicht mehr raus. Der Penner. Ich komme hier nicht mehr raus. Echt nicht. Hm. Wo fahren die? Hin irgendwo bald, ne? Und da oben noch. Ernsthaft? Ich komme nicht mehr raus. Ich komme sofort. Doch, ich bin raus. Ach, schön. Schnell hier. Schnell hier weg. Schnell, schnell, schnell hier weg. Schnell, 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 schnell hier weg. Boom, boom. Der Penner, ey. So ein Penis. Wenn ich dir jetzt für natürlich... Nein, natürlich nicht. Natürlich nicht. Nein. Nein. Boom. Boom. Press-Tutorials. Oh. So ein kleiner Stein. Drei Stück. Ich gehe jetzt wieder zurück, bevor ich gemolchelt werde. Wo bist du denn? Mach mal eine Lampe an. Mein Feuer ist an. Kann ich aber noch nicht sehen. Völlig woanders, Schatz. Ach so. Ich glaube, du bist hier bei der Burg bei uns. Nee, nicht bei uns. Da oben wieder auf dem Hügel? Nein. Oder hinten bei dem Wasser. Wenn du jetzt in die andere Richtung gehst. Bis zum Ende hin. Ist doch da oben. Wo wir gestern waren. Nein. Nicht wo wir gestern waren. In die Richtung. Ist ja gut. Schreibe dich eigentlich mit sensibel. Ja, ja. Und herzkrank und so. Ja, ja. Und herzkrank und so. I'll be back und so. I'll be back und so. Mach auf die Tür. Ja. So. Back. Boom. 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 I know. What's that stuff? Dum. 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 Hm. Hm. Hier nicht gerade Saat. Warum? Gesundheit. Gesundheit. Nö. Gesundheit. Liedlich. Oh. Für jeden was mitgebracht. Hallo. Ich spiele Schokolade, Junge. Oh. Ein paar Bären. Meins. Das ist hier Holzbruch. Hier auch noch. Ich weiß nicht, ob ich es zuerst hier rummachen soll. So. Achtung mal hin. Ja. Dumm. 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 Das da. Jetzt komm ich und möchel dich. Nein, tu das nicht. Komm nicht. Ich möchel zurück. Ich sag's dir. Ja. Ich will dich doch nur ein bisschen mit meiner Axt streiten. Junge. Mein Scheiß. Genau, Mäuschen. Wo sag's es? Gehen wir mal hinten weiter. Kein Scheiß. Ah. Oh. Ich befestige unsere Festung mal ein wenig mehr. Du sagst es. Oh. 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 Oh nein. So eine Schlafmütze. Kommst du auf der schmale Bratz, dass ich wude bin. Oh ich weiß auch nicht. Wie ich da aufkommen könnte. Ja? Zähne, du! Macht so. Höch. Wisst ihr Bescheid, Leute? Wie niederlich. Bum, bum, bum. Bum, bum, bum. Bob Degger, leider? Ja. Mir ist müde. Dir ist immer müde. Gar nicht. Nicht immer. Aber immer öfter. Bum, bum, bum. Das ist doch schön so. Es ist hell wieder. Es ist hell, Junge. Pack die scheiß Fackel weg, Junge. Junge. Pack deine Axte aus. So, bam. Nee, dann da unten sollst du. Mit meiner Kampfachs geht das voll gut, Wölfe zu morchen. Der Kap wachst. Du, Meuchenmörder? Ja. Gar nicht, Meuchen. Nein. Ich streichel. Ganz zärtlich und behutsam. Ganz zärtlich und behutsam. Ja. Merkst du nicht? Mit Lauf und so. Oh, bla. Da ist ein. Ja, komm. Fick dich, du. Er ist eine fette Mutter, du. Nimm das schützt dich auch, ne? Ich weiß. Jetzt abhauen. Nee, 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 nee. Jetzt bin ich hier. Der Wuchs möchte aber nicht gemäuchelt werden. Ein Wolf. Ein Wolf. Ein Wolf. Oh, hab ihn. Oh. Bam, bam. Bangeli bang. Sag, bang, bangeli bang. Bang, bang, bang. Stopp. Soll ich hier noch einen Stock mit drauf holen? Nö, ne? Mache du, Junge, mache du. Ah, da muss ich nochmal eine Ebene drauf machen. Weil der Ofens viel Platz verbraucht. Zack, zack. Wir stecken dir Mundmäuschen. In your mouth. So. Nicht ins Auge, im Mund. Nein, ich möchte viel lieber in mein Auge gesteckt haben. Nein, nein, nein. Uah. Aufgekappt. Fertig sterbe ich wieder. Das war schön ins Auge gesteckt, so ein Nuckel. Mh. Ja. Ich glaube, ich muss gleich mal eine Runde Mittagsschlaf machen. Eine Runde Mittagsschlaf. Mh. Mh. Mh, nicht, ja? Mh, ja. Warum so ein Nuckelschlaf, Junge, am Auto schlaf? Wo treibst du dich denn eigentlich schon wieder rum? Sag ich dir nicht. Das ist wirklich gar nichts. Ja, genau, im Mund gesteckt. Fein. Ich glaube, ich kann nochmal los. Ich bin ein bisschen Stein besorgen. Ich klaue hier ein bisschen Beeren. Räumen Sie die Leute schon wieder aus, ja? Nein, ich sammle Beeren. Ach so. Sammeln. Ja, wenn du sagst klauen, denke ich immer, du räumst die Leute aus. Entwenden. Oh, besser? Nee, auch nicht besser. Ja, behindert. Willst du mein Freund sein? Willst du mein Freund sein? Soll ich dir mal was sagen? Wie schlimm? Findest du das so schlimm? Ja, ob du es schlimm findest, meine ich. Nö. Finde ich mir nicht geheiratet, oder? Ja, du musstest. Und so. Ich wurde gezwungen, ne? Ja. Du wurdest gezwungen. So lernt man das heutzutage. Oh, Karotten. Weiß ich scheiße, ich glaube, da oben. Das freut ihr nicht. Ja, ich gehe mal hier irgendwo. Zwangsehe und so, weißt du? Mach mal aber andersrum mit, mit einem Mann. Mann? Ich zwinge den Mann zur Ehe. Zwangsverheiratet hier? Ah, da oben sind sie schon. Er musste mich heiraten. Das war alles gewollt. Ne, du musstest. Ach, Quack. Das wusste ich gar nicht. Ich wollte. Habt ihr gehört, so gestört ist er, dass er mich heiraten wollte? Ja, du beschützt dich gar nicht. Ich zähle dich. Nein. Er ist ein super, duper toller und so. Weißt du? Weißt du? Super, duper toll. Die acht. Die acht. Nein, acht. Hier ist ein Friederchen. Ellen. Anna Albert. Ey. Was geht ab? Ich versuche es gleich mal, meinen Hasen zu jagen mit Pfeil und Bogen. Na, ist der Müllwacken draußen, kriegst du wieder Herzklapper. Herzklapper, wo ist das? Den ganzen Tag große Presse und wenn der Müllwagen kommt, du kriegst Angst. Angst. Angst vor dem Angst haben. So, hinter der Hase. Und hinten. Äh, jetzt war es, Doc. Das was würde? Ich will dich doch nur kratzen, du Penner. Scheint nicht. Au! Du Penner. Junge, ich... Ich geb dir nie wieder was zu essen. Ah! Sag, fahr dir doch, dass du nie wieder was zu essen geben. Hab ihn! Ja? Oh, wie Pfeil hält das Scheißkernikel aus. Äh? Gib ihn auf! Oh, Penner! Da passt nichts mehr rein. Oh, Penner! Alter, was ist das für ein Kackernikel? Oh, was ist denn hier mit? Wo ist es hin? Ach, hier, der Blufspur. Ach. Da bist du! Äh! Nimm das! Hält er viel aus. If you have the end in the ocean. Das Kackernikel soll zu treffen. Will er aber nicht. Nee, irgendwie nicht. Oh, jetzt. Oh. Was ist denn das? Da kommt auch ein paar Ressourcen raus. Sehr schön. So, dann würde ich sagen, dann sehen wir uns dann in einer neuen Folge zu. Raid of Kings mit Machi-Bappo und Schnabby-Putz. Ue-ey! Tschüßen! Bis dann in der hole zu bleiben. Tschüßen! Nun hörst du mich eine Cumt-Balle. Sukthuis! Tschüßen! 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 Gesie!